Oh Leute, nee, was soll denn das, ja? Schaut ja aus wie ein Bewerbungsfoto, ja, fürs jüngste Gericht. Ja, ich brauch hier ein bisschen Drama. Wir machen hier ein Shooting, Leute. Da will ich ein bisschen mehr Drama, da will ich Action, ja? Ich meine, wir machen hier ein Shooting für einen Westernball. Macht doch mal was Wildes, ja? Leute, das ist ja schlimmer wie in der Geisterbahn, ja? Ich brauch hier Emotion, ich brauch hier Chaka, ja, brauch ich hier, ja? Zeig du doch da mal mit deinem Schießgewehr, zeig doch da mal in die Kamera rein, ja? Aha, aha. Und was mach ich? Ach, was machst du? Was weiß ich, Süßer, was du machst, ja? Ziel du mit deinem Pfeil halt mal in die Kamera. Ja, ja, es gefällt mir gut, ja. Bisschen runter mit dir, ja. Du gehst hoch, auch gut, du bleibst sitzen. Nicht so weit vor, mein Süßer. Komm, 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 komm. Jawohl, das Licht ist auch gut. Das Licht gefällt mir sehr, sehr gut. Ja, und dann würde ich sagen, und Schuss. Was? Ja, er hat doch gesagt, Schuss. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.